Holy shit! Spezialfolge, was man halt so macht, wenn man 21 ist. In deinen 20 entweder machst du einen Triathlon, Podcast oder Marathon. Und du hast die Holy Trinity. 25 Kilometer, ich fühle mich super gut. Und dann ist eben wirklich so das High gekommen. Das ist das intensivste Runner-High, das ich je hatte, als wäre ich auf Drogen. Und die Wand, habe ich das Gefühl, ist so viel höher oder härter, wenn du dich vorher von diesem High tragen lässt. Was ich so spannend gefunden habe, bei etwa Kilometer 70 ist wieder hell geworden, was das mit dem Mut gemacht hat. Und ich so bin, ich zeig's dir. Und in dem Moment, wenn du im Tief bist, brauche ich die Energie von «Fuck you, ich zeig's dir». Holy shit! Spezialfolge, Ivo! Es ist Montag und eigentlich wäre heute gar kein Release. Nein. Aber wir haben jetzt gefunden, wir machen eine Spezialfolge, weil du in einer Woche am Sonntag deinen zweiten Marathon rennst. Und da passieren doch auch einige Sachen zwischen den Ohren, die noch interessant sind. Ja. Und wir haben gefunden, wir machen jetzt da eine Late-Night-Session, sind jetzt da am Aufnehmen. Es ist schon spät, aber wir sind jetzt da am Durchpowern. Weil ich habe ein paar Fragen an dich. Let's go. Ivo, wie ist es dazu gekommen, dass du am Sonntag in einer Woche den Marathon läufst? Den zweiten, muss man sagen. Hey, recht spontan. Also nicht spontan, eigentlich ohne grossen Grund, weil der erste Marathon ist halt so, ich will den Marathon in meinem Leben machen. Oder? Was man halt so macht, wenn man 21 ist. Das ist so... ja, gut. Podcast machen, Marathon rennen. So, in deinen 20 entweder machst du einen Triathlon, Podcast oder Marathon. Und du hast die Holy Trinity. Und gut, gewisse verloben sich auch. Gratuliere. Danke, danke. Genau. Und jetzt beim zweiten ist es eigentlich mehr so darum gegangen, ich will mich nochmal besser kennenlernen während dem Marathon. Weil ich habe gemerkt, in diesen 4 Stunden, ja, ich habe 4 Stunden gehabt. Genau 4 Stunden? Nein, ein bisschen mehr als 4 Stunden. Ah. Geht doch einiges ab im Kopf. Aha. Und also vom tiefsten Tief zum höchsten Hoch, alles geht dort ab. Und ich habe das so spannend gefunden, was so passiert in dieser Zeit. Und auch, was ich für Fehler gemacht habe. Mhm. Am ersten Marathon, wo ich jetzt bin, hey, eigentlich geht es mir vor allem darum, mich besser kennenlernen, nochmal einen durchgehen und die Fehler können verbessern. Lass uns gerade über die reden, oder respektive einfach über den ersten Marathon. Was ist dort denn so? Weil, ich meine, du hast mir schon mal davon erzählt, so von diesen Höhen und Tiefen. Und ich habe das so spannend gefunden. Was ist beim ersten Marathon so abgegangen? Also das war wirklich der erste Marathon und auch mein erster Volkslauf. Das heisst, ich bin noch nie in einer Masse gerannt. Oder? Also kein Halbmarathon oder so, sondern wirklich das erste Mal. Ich hatte keine Ahnung, was mich erwartet. Und ich bin gestartet. Und was wirklich einfach für mich so etwas von neu war und unglaublich ist, dass du Zuschauer hast. Und die haben so eine schöne Energie. Und du rennst und du hast ja die Nummer auf dem Bauch mit deinem Namen drauf. Und einfach irgendwelche Leute, die zuschauen, rufen «Go, Ivo, weiter so!» Und am Anfang gesagt, wieso wissen die meinen Namen? Bis ich gecheckt habe, sie lesen deinen Namen und führen dich an. Und das ist so schön. Und du rennst und du startest und merkst, hey, ich fühle mich gut. Es ist so schön mit den Leuten, die dich unterstützen. Und einfach wirklich, dass dich fremde Leute anführen, ist einfach geil. Das ist krass, ja. Und du hast Leute um dich herum, die alle das gleiche Ziel haben. Und das ist eine Energie dort drin, die du spürst. Unglaublich schön. Crazy. Ja. Du hast jetzt aber auch von Fehlern geredet. Ja. Was sind denn für Fehler passiert? Mein grösster Fehler war, dass ich mich von dem Enthusiasmus Von den Fans? Oder von den Fans? Von den Zuschauern? Von den Zuschauern. sind nur für dich dort gewesen, man, deine Fans. Fans sind es leider nicht, aber von den Zuschauern. Hey, ich habe mich so etwas von Hammer tragen lassen. Also ich bin gestartet, ich habe die Strecke mega gut gekannt, weil das eigentlich auch mein Arbeitsweg war. Also dort an der Seestrasse rauf. Ich habe die Strecke in- und auswendig gekannt und ich habe mich wirklich voll fokussieren auf die Kilometer, die vor mir stehen. Ich habe mich gut gefühlt. Es war einfach auch geil, dass alle 3-4 Kilometer hast du einen Stand mit Getränken und Shields. Und ich muss wirklich sagen, so die ersten 10 Kilometer sind durch. Ich schaue auf die Uhr. Nice, 10 Kilometer, ich fühle mich gut. Dann plötzlich 20 Kilometer, ich fühle mich immer noch gut. 25 Kilometer, ich fühle mich super gut. Und dann ist eben wirklich so das High gekommen. Und das ist das intensivste Runner-High, das ich je hatte. Ich bin geflogen. Ich bin wirklich geflogen. Die Zuschauer haben das noch mehr gepusht. Und ich bin
wirklich Im Film gewesen, ja. als wäre ich auf Drogen, Ja. aber wirklich natürlich voller Endorphine, Dopamin, Glückshormon, alles. Ich bin einfach geflogen und dann wirklich vom Kilometer 25 bis zum Kilometer etwa 32, 33. Ich hatte die beste Pace gehabt. Mhm. Und das war der Fehler gewesen. Also beste Pace heisst schnelle Pace. Ja, also Okay. schnell eigentlich, als Ja. ich mir vorgenommen. Und ich Ja. habe viel zu viel Energie ausgegeben in diesen Kilometern, wo Ja. ich in dem Heim war. Und ich habe sogar andere Leute angefangen zu motivieren. Weißt du, die, Ja, die ja. neben mir waren, ich habe hey, weiter so, let's go. Und ich habe so viel Energie verloren, weil der Fall, der nachher gekommen ist, Und es sind dann doch, ich meine Kilometer 32, dann hast du nochmal 10 Kilometer. das ist sicher nochmal so gut, zwischen 50 und 70 Minuten hast du noch vor dir. Und der Fall hat so gnadenlos eingeschlagen. Es ist wirklich wie mit Fingerschnippen ist einfach schnell der Stecker gezogen worden. Und ich habe das ja noch nie erlebt. Gehabt. Und ich bin so, holy fuck, was passiert mit mir? Und ich bin irgendwie von einer 5 Minuten Pace pro Kilometer bin ich schnell 7 Minuten pro Kilometer. Also ich kann nicht mehr können. Die Schmerzen sind plötzlich gekommen. Meine Knie haben weh, die Füße haben weh, mein Rücken hat weh. Mein Bauch hat plötzlich angefangen zu spinnen. Und hey, ich habe gedacht, oh nein Gott, was habe ich gemacht? Was habe ich gemacht? Und ich habe erst im Nachhinein erfahren, dass es so eine Hürde gibt bei 30 Kilometern. Das Die ist Wand. So, die Wand. Da Das habe brätschst du rein. und ich bin voll reingeprescht. Und ich habe mich nicht mental, weißt du, voll mit Emotionen gesagt. Ja. Ich bin fit, ich kenne jetzt einfach. Und im Nachhinein haben mir Leute gesagt, ja, das ist so bei 30 Kilometern, das passiert vielen. Und ich bin voll Vatergrad in die Wand reingerannt Ja. und mit der Nase zuerst eingeschlagen. Bist du dann dort nachher wieder rausgekommen? Oder hast du einfach müssen durchbeissen bis zum Schluss? Physisch bin ich nicht mehr rausgekommen. Ja. Also ich habe meine Pace minimal noch verbessern. Mental bin ich in den letzten 3-4 Kilometern bin ich wieder rausgekommen. Ja. Es war dann so, ja, ich bin immer noch irgendwo an der Seestraße gewesen, oder? Ist ja trotzdem noch Wo war das Ziel gewesen? in der Enge. Okay. Und das war eben auch ein tricky one gewesen, weil du kommst von der Seestraße Mhm. und wirklich bis zum Bellevue bin ich am Leiden gewesen. Ich bin Ja. wirklich am Leiden gewesen und wir können nachher durchgehen, was in meinem Kopf abgegangen ist und was ich versucht habe zu machen. Aber bis zum Bellevue und dann beim Bellevue hat es wieder mehr Leute, es hat Tribünen, es hat Musik und dann habe ich gesagt, okay, ich habe es gleich geschafft, ich bin schon am Bellevue. Aber am Geht dann doch Bellevue auch noch ein bisschen. gibt es eine Schlaufe Ja. an der Bahnhofstrasse runter, Ah. eine Schlaufe, nicht ganz bis zum HB und dann wieder auf und dann in die Enge. Ja. Und dort bin ich einmal, dann, als ich an der Bahnhofstrasse war, extrem emotional geworden. Also ich habe voll angefangen zu brüllen. Ja. Aus dem Nichts. Ich habe nicht gewusst, was mit mir passiert. Ja. Es ist wirklich so, oh, ich bin so nah vor dem Ziel, ich habe es gleich geschafft. Und all die Stunden Vorbereitung und die Emotionen, die in diesen Trainingssessions vorgekommen sind, von top, es kommt gut zu, schaffe ich das überhaupt? All die Zweifel, die du hast, alles ist vorgekommen. Ich war dort am Brüllen gewesen und irgendwann, dann weiter unten an der Bahnhofstrasse, sehe ich meine Eltern. Sie Ja. sind dort am Warten gewesen. Krass. Und wo ich Seit sie 4 Stunden. und wo ich sie gesehen habe, dann ist wie so gewesen, okay, ich schaff's. Es kommt gut. Ja. Und bin ich dort dran vorbei, Richtung Enge und dort vorne dran, vielleicht einen Kilometer vom Ziel ist meine beste Kollegin gestanden und ihre Freund, der auch nochmal extrem gepusht hat. Sie haben mir dann fast begleitet bis ins Ziel. Also er ist mir auf der Seite nachgerannt und hat gepusht. Und dann habe ich gewusst, okay, ich schaff's. Aber bis zum Bellevue, das sind die 10. Kilometer, die ich jemals gegangen habe. Und jetzt in einer Woche ist die gleiche Strecke. Es ist genau die gleiche Strecke, ja. Und was hast du vorgenommen, zum anders machen? Der Hauptfokus ist, dass ich eine gleichmäßige Pace habe und die einfach durchziehen. Egal, wie ich mich fühle. Ob ich mich schlecht fühle, ob sich mein Rücken meldet, ob sich meine Knie meldet, ob ich im Runners High bin. Egal was. Egal was passiert, ich ziehe meine Pace durch. Und das ist mein Hauptziel. Das heisst, ich fange mit einer lockeren Pace an, um das ein bisschen einteilen. Dann so nach 10, 12 Kilometern, wenn ich merke, okay, ich fühle mich gut, es läuft, ist alles ein bisschen geschmiert, Pace ein bisschen anziehen und dann einfach heben. Egal was passiert. Und das ist schwierig. Und das ist extrem schwierig, weil wenn das Runners High reinkickt und die Zuschauer jubeln, die Namen schreien,
vielleicht Und schön du, fühlst Wetter dich, ist. und du fühlst dich vielleicht fast schon unhöflich, wenn du dann nicht schneller rennst, wenn sie dich anspannen. Hey, es passiert automatisch, Ja. oder? Du bist dort und du nimmst die Energie auf und die Energie muss irgendwie raus, oder? Und das ist mein Hauptziel, um können die Pace heben und da mental einfach auch können ein bisschen ablocken. Und wer ich mir als Vorbild genommen habe, ich weiß nicht, wie er heißt, und es ist jetzt ein Vorbild. sagst, der David Goggins. Nein. Aber was mir aufgefallen ist am letzten Marathon, Ja. weil die Elite, die startet ja ganz vorne. Und als ich am See raufgerannt bin, sind die mir schon wieder entgegengekommen. Und ich habe die ein bisschen beobachtet und die haben nicht rundum geschaut. Die Ja, sind so Tunnel. im Tunnel gewesen, Ja. wahrscheinlich genau wegen dem. Weil sie haben den Fokus nach innen gerichtet, Pace, einfach auf den Flow. Tag. Ja. Nicht irgendwie, cool, Publikum, schau mal wie schön, schöne Aussicht, das ist eine schöne Kulisse, geile Musik, was auch immer, sondern einfach der Fokus. Ja. Laserfokus, ich habe noch nie so etwas gesehen. Und in einem Affentempo, also Ja, der das ist fast, krass. der Ja. hat fast 20 km/h durch. Ja, das Und ist krass. Den Fokus behalten. Und das ist wie so ein Bild, das ich mir während dem Marathon führen hole, quasi die als Vorbild. Wie machen sie es? Fokus. Wenn ich merke, jetzt Swift ab, die als Vorbild wieder führen, Fokus. Ich finde die Wand noch interessant, die du vorher beschrieben hast. Ich bin noch nie einen Marathon gelaufen. Ich habe schon den einen oder anderen Halbmarathon gemacht, aber nicht mit, wie hast du das vorher genannt? Ein Volkslauf Ein oder so ein Volkslauf. offizieller Lauf. Sondern einfach so, wo ich die Wand wahrnehme, ist wahrscheinlich anders, aber ähnlich, ist bei Marsch. Also ich habe ja im Militär den einen oder anderen Marsch gemacht. Der längste war 100 Kilometer, der Offiziersschule. Und dort, du bist am Anfang so euphorisch. Du bist halt in einer kleinen Gruppe, wir sind glaube ich 6er Gruppe gewesen. Und am Anfang bist du so euphorisch. Wir haben das hohe Tempo angezogen am Anfang, weil unsere Mentalität ist einfach gewesen, es ist nicht die Distanz, die dir wehtut, sondern die Zeit. Bei einem Marsch. Weil einfach, je länger das es geht, es tut einfach, irgendwann fängt es einfach an wehtun und dann tut es weh. Aber unsere Überlegung war, hey, wir geben einfach Gas und versuchen die Zeit am Anfang möglichst zu kürzen, sodass wir dann am Schluss weniger lang haben. Und du gibst so Gas, am Morgen laufst du los und dann so bei Kilometer 40, 50 wird es dann langsam Abend und wird dunkel. Und die Nacht hat mich so kaputt gemacht. Es hat mir alle Lebensfreude genommen. Ich hatte auch noch Fieber gehabt und irgendwie bin ich wirklich völlig im Elend gewesen. Und was ich so spannend gefunden habe, bei etwa Kilometer 70 ist wieder hell geworden. Was das mit dem Mut gemacht hat. Oh, wow, ja. Wenn dort dann am Morgen die Sonne aufgeht, du hast 70 Kilometer in den Füßen und dann geht die Sonne auf, was dir das an Energie gibt. Und dort war es eben auch interessant, weil dort haben wir nachher den Pace wieder erhöht und haben es nachher eingebüßt. Also so Kilometer 85, Ende 80er, haben wir dann auch gemerkt, wir haben einen zu hohen Pace angezogen, weil in einer Gruppe halt auch musst du das Tempo laufen, das der längsamste läuft. Weil sonst, wenn der kaputt geht, dann kannst du nachher dann gar nicht mehr weiter. Mhm. Und dann auch so die letzten 10 Kilometer sind dann wieder hure geil gewesen. Und dann auch ins Ziel hineingelaufen, so hintereinander. Dann drehe ich mich um, sehe hinter mir der Schneider, Shoutout Schneider. Das ist auch ein bisschen emotional geworden. Aber dort hast du immer wieder so Wände, weil es halt einfach wir sind knapp 20 Stunden gelaufen. Mhm. Und ich finde die Wand so interessant, wenn man damit umgeht. Und die Wand, habe ich das Gefühl, ist so viel höher oder härter, wenn du dich vorher von diesem High tragen lässt. Oder? Und wenn du hast das ganz am Anfang gesagt, wenn du die Highs voll auslebst und dich voll reingibst, dann musst du auch mit dem Low klarkommen, weil es wird kommen. Mhm. Also eigentlich je höher das High, desto tiefer Das Low. Ja, voll. Und ja, und für mich, ich habe für mich wie so im Kopf wie so 4 Phasen vom Marathon, wo unterschiedliche mentale Techniken brauchen, die ich mir jetzt vorgenommen habe. Jetzt habe ich mir wirklich viel mehr darauf vorbereitet, auch mental. Nicht einfach mit Joggentraining, sondern mental. So die Anfangsphase, wo mehr Genuss ist. Hey, komm rein, Tut dir noch easy nicht weh. pace, es tut dir noch nicht weh. Geniesse es einfach, oder? Sug die Energie auf, geniesse es. Und dort wirst du auch noch nicht gerade über euphorisch und kannst auch noch gut ein bisschen einteilen. Ich habe mir wirklich vorgenommen, dass am Anfang einteilen, dass du gut reinkommst. Dann kommt
die zweite Phase für mich, der Flow. Dort ist extrem wichtig, den Deckel setzen. Genau das, was du sagst. Ich habe mir wirklich vorgenommen, den Deckel setzen von dem super Runners High und alle glücklich und draussen, dort irgendwie den Fokus bekommen. Oder? Und dann vielleicht sich selber auch wieder ein bisschen abregulieren, dass man sich nicht voll hingibt. Weil ich habe mich wirklich einfach, ich habe das nicht gekannt, also, oder? Ich habe mich einfach voll drin gedacht, ich fühle mich so gut, ich renne easy going durch. Dort wirklich den Deckel setzen und dann wird es wird zum Tief kommen. Auf das kannst du dich einstellen. Ja. Und dort arbeite ich eben dann mit so ein bisschen, ich sage mal, düsteren Methoden, weil dann hole ich mir die Erinnerungen führen, Ja. die mich richtig hässlich gemacht haben, Ja. die mich verletzt haben, Das ist düster, Mann. die mich so wirklich tief in der Seele verletzt haben. Ja. Dann, und ich sage nicht, das ist eine Empfehlung, aber wenn ich am Ende bin, habe ich gemerkt, dann muss ich die hinführen. Oh Gott. Leute, die Okay. mir gezweifelt haben oder gesagt haben, ja, das schaffst du nicht. Und da kommen wir wirklich also 2, 3 Beispiele. Leute, die Willst du Shoutout geben? Nein. Shoutout an meinen Sportarzt mit 13, der gesagt hat, ich sei jetzt dick. Oh mein Gott. Das ist Äh, gemein. Ja, ist egal. Denkst du wirklich, so schnell, denkst du wirklich 15 Jahre zurück zu dem Sportarzt? An den Typ denke ich, weißt du oft. Wirklich? Der Typ hat mir gesagt mit 13, ich sage jetzt dick für Leistungsfußball. Ja. Das hat mich so geprägt. Das kommt mir heute noch in den Aber es Sinn. funktioniert? Regelmäßig. Und Okay. ich kann es verarbeiten. Es ist nicht so, dass ich noch hässlich bin auf der oder so, sondern aber der holt in mir etwas führen. Ja. Von, ich zeig's dir. Du kannst nicht über mich urteilen und sagen, ich schaff's nicht oder ich bin zu dick oder was auch immer. Und dann hole ich den für als Beispiel. Es gibt 2, 3 von diesen Situationen in meinem Leben, wo ich so bin, ich zeig's dir. Und in dem Moment, wenn du im Tief bist, brauche ich die Energie von fuck you, ich zeig's dir. Ja. Es klingt jetzt vielleicht mega komisch, aber das Nein, hole ich aber, dann ja, ja. hinführen. Was ich noch spannend finde, ist, und eben, ich habe noch nie einen Marathon gelaufen, aber vielleicht ähnliche Erfahrungen gehabt. Ich finde, es lässt sich fast übertragen in den Alltag. Und zwar, wenn du ein neues Projekt anfängst, bist du auch, am Anfang bist du vielleicht so ein bisschen vorsichtig, oder? Weißt nicht ganz, was auf dich zukommt. Irgendwann hast du die ersten Erfolge und wenn du dich dann dort voll reingibst, weil es wird Misserfolg geben. Und vielleicht nehmen wir ein konkretes Beispiel von diesem Podcast. Wir haben angefangen, wir sind so ein bisschen vorsichtig gewesen, wir sind so nicht so, okay, was machen wir? Wie machen wir es? Wie machen Können wir es und was für Themen und wie reden wir miteinander. Dann irgendwann ist das überwunden, dann haben wir so erste Erfolgserlebnis, oder? Dann geht mal so, vielleicht geht mal ein Video ein bisschen viral oder du hast viel Views auf einer Folge auf Spotify. Und dann aber kommen wir da los, weil wir irgendwie merken, hey, unsere Videos werden nicht mehr gesehen und unsere Folgen kommen irgendwie nicht bei den Leuten an. Und wir haben das gehabt. Wo ist das bei der 4. Folge? So 4., 5. Folge, weil irgendwie am Anfang hören halt dann einfach alle unsere Kollegen, die hören jetzt nicht mehr. Oder nicht mehr alle. Am Anfang halt wegen Support. Und dann gehen die Zahlen runter und wir sind wirklich so gewesen, so holy shit. Und wenn du halt dort die ersten Erfolge voll zelebrierst und dich auf dem aufbaust und aufgrund von diesem Erfolg auch den Wert knüpfst von diesem Projekt, also jetzt von diesem Podcast, dann hittet das tief nachher so viel mehr. Mhm. Und ich glaube auch dort ist es eine spannende Taktik, wie du dir das jetzt vorgenommen hast, um in Phasen zu denken und einen Plan zu haben, den dann einhalten willst. Auch wenn jetzt irgendwie ein Projekt völlig riesig wird, oder? Und super ist, dann ist das schön, aber so, sich nicht emotional davon zu leiten lassen und dann in das quasi den Wert nur an diesem Erfolg messen. Mhm. Weil sonst nachher einfach der Crash so viel härter ist. Das ist ein super Vergleich. Du kannst wirklich eigentlich auf so viel, also eigentlich auf alle Projekte, die du anfängst, oftmals hat es ein bisschen den Verlauf. Ja? Mega, mega spannend. Und dann für mich, ich hoffe jetzt, der Podcast ist kein Marathon, weil das heisst, der wäre irgendwann fertig. Sondern beim Marathon kommt ja dann das Ziel. Und das ist wirklich einfach so ein Genuss gewesen. Ja. Egal wie weh das da hat, aber deine Leute zu sehen, die dich kommen, dich supporten, du weißt, du hast es Glück geschafft. Die Zeit ist dann egal. Mir ist die Zeit so etwas von egal gewesen. Ich habe es nur noch genossen. Wirklich ultra schöne Gefühle in mir rein gehabt, was ich gesagt habe. Wow. Nice. Und weil es ist nicht, der Marathon ist fertig. Die Zeit, wo
du in das Ganze investiert hast, hat sich ausgezahlt. All die Läufe, die du gehabt hast, du bist auf dem Velo gewesen, all das, was du aufgeopfert hast, für das kommt dann zusammen. All die Gedanken, die du gehabt hast, all die Hindernisse, all die Erfolge, alles kommt dort rein, in den einen Moment. Und das ist... Ich habe gerade Hühnerhaut. Ja. Ich habe noch eine Frage, und zwar, wir machen ja jetzt eine kürzere Folge, weil es eine Spezialfolge ist. Was mich aber noch wundernimmt, ich meine, du hast immer viel Sport gemacht. Ich würde dich jetzt nicht als Läufer beschreiben. Du machst viel Kraftsport, du machst Kampfsport, aber so Läufer, weil so einfach auch vom Gewicht her und vom Bild, hätte ich dir jetzt nie Läufer gesagt. A, wie bist du auf Marathon gekommen? Du hast das schon ein bisschen angetönt, mit so ein bisschen einfach Challenge. Und B, aber auch so die mentale Überwindung und was du vielleicht anderen Leuten kannst mitgeben, wie sie damit anfangen. Sie müssen ja nicht gerade mit einem Marathon anfangen, aber vielleicht ein 10 Kilometer oder ein Halbmarathon oder auch schon für gewisse einfach auch schon nur ein 5 Kilometer ist ein riesiges Accomplishment. Und für dich, wo noch nie, ich glaube, du hast ja vorher keinen Halbmarathon gemacht. Noch nie, oder? Das ist ein rechter Schritt. Und mich nimmt Wunder, hey, was machst du, dass du dir so Sachen zutraust? Und was können vielleicht andere Leute machen, um sich so Sachen auch zutrauen? Je nachdem ihrem, das, was für sie eine Challenge ist. Für jemand anderes, der sagt sich, Marathon, scheißegal, Ultramarathon, let's go. Ja. Es waren gerade sehr viele Fragen, aber ich gehe jetzt auf die letzte Frage ein. Und zwar, man muss sich manchmal bewusst machen, dass man überschätzt, was man in einer Woche kann erreichen kann und dass man in 6 Monaten kann erreichen kann. Oder in einem Jahr. Und das ist extrem. Dass man eher unterschätzt, was in 6 Monaten alles kann entstehen kann. In einer Woche passiert nicht viel. Wenn du eine Woche lang 3-4 Mal gehst joggen, es wird nicht viel passieren. Wenn du 6 Monate lang 2-3 Mal in der Woche gehst joggen, entsteht extrem viel. Und dort den Fokus richtig setzen auf ein bisschen Geduld haben. Und ich rede nicht von 10 Jahren Geduld haben, 6 Monate Geduld haben. Und es entstehen so viele Sachen, die man vorher nie gedacht hätte. Oder wo ich... Und da kommt vielleicht also der Grund, warum ich überhaupt Marathon gemacht habe. Ich meine, ich habe immer Leistungsfußball gespielt. Das heisst, mich selber messen und Wettkampf ist Standardprogramm gewesen. Dann habe ich Kickboxen gemacht, dort einen Wettkampf gemacht und dann irgendwie auch gemerkt, hey, ja, ist vielleicht nicht optimal neben Vollzeit arbeiten. Mit blauen Augen. Nein, also weißt, das ist nicht das Problem, aber es hat Wettkampfvorbereitung für einen Kampf. Egal ob das MMA ist, Kickboxen, Jiu-Jitsu, das ist nicht wie im Fußball. Im Fußball trainierst du immer. Du hast jedes Wochenende ein Spiel. Im Kampfsport hast du vielleicht alle 3 Monate, und das ist viel, alle 3 Monate einen Kampf. Und dann fokussierst du dich so krass auf ein Event. Oder? Und das hat für mich so viel Energie gekostet, neben 100% Arbeiten oder Studium, dass ich einfach noch trainiert habe, aber nicht mehr gekämpft. Und dann habe ich irgendwann, ist mir wie so eine Lehre gewesen, so, was mache ich eigentlich? Weil du keinen Wettkampf mehr hast. Ich brauche wieder irgendetwas, wo ich darauf hin kann arbeiten. Ja. Und das ist vielleicht auch der nächste Tipp, wenn ihr mit etwas anfangt. Meldet euch einfach bei etwas an. Meldet euch für einen 10 Kilometer Silvesterlauf an oder ZKB hat durch so verschiedene Läufe oder einen Uetliberglauf. Weil dann habt ihr ein Ziel. Oder? Das haben wir auch so gemacht beim Triathlon. Genau. Du bist zu mir gekommen und gesagt, ich mache Triathlon, kommst du mit? Und dann habe ich dir gesagt, ich kann nicht schwimmen. Also ich kann schon schwimmen, aber nicht kraulen. Und dann hat es nur einen Blick gebraucht und du hast gesagt, Challenge. Und ich so, also gut, Challenge. Und dann haben wir auf das nachher können trainieren. Genau. Und nachher wöchentlich sind wir zusammen schwimmen. Voll. Und wir haben genau gewusst, am 18. August müssen wir ready sein. Und dann hast du ganz eine andere Energie dahinter. Voll. Und was dann daraus entsteht, weil du hast ein Ziel, wo du darauf hinschaffst, du nimmst dir die Zeit und wenn du dir Zeit nimmst für etwas, jetzt sagen wir laufen, du fängst dich damit auseinandersetzen, du verstehst es, du fängst vielleicht an, schauen, okay, was hat denn eigentlich der Puls für einen Einfluss, was hat die und die Lauftechnik, also du fängst dich damit auseinandersetzen, mehr Interesse entsteht, oder? Und das, was du am Anfang nie gedacht hast, ich gehe einfach joggen, nur joggen, wird nachher ein riesen Hobby. Dann merkst du vielleicht, die und die Leute machen das auch, gehst vielleicht mit anderen Leuten joggen, Gehst in einen Running Club. Oder? Und so entsteht das. Und das, was
Und darum sage ich, in 6 Monaten kann so viel entstehen, Ja. was nicht in einer Woche passiert. Und das Spannende ist, in dieser Vorbereitung, oder sagen wir in 6 Monaten, gehst du die gleiche Phase durch, wie nachher in diesen 4 Stunden Marathon. Du startest vorsichtig, bist vielleicht ein bisschen, gehst langsam in das rein. Mhm. Dann hast du erste Erfolg, vor allem beim Joggen machst du sehr schnell Erfolg. Und dann irgendwann kommst du in eine Wand rein, weil du nachher keinen Fortschritt mehr machst. Und dann braucht es so viel mehr Aufwand, um weitere Fortschritte zu machen. Mhm. Und ich glaube auch dort, das, du hast es gesagt, es ist Geduld, es ist Ausgleichheit, wie man auch an das Training angeht, dass man sich nicht von dem Erfolg zu fest hypen lässt und dann aber auch von den Lows nicht zu fest abziehen lässt. Mhm. Das ist eigentlich die Key Message. Also eine von der Key Messages, das ist, hey, die Highs müsst ihr im Griff haben wie die Lows. Und die Lows sind wirklich offensichtlicher, oder? Wenn du dich scheiße fühlst, ja, dann merkst du es. Wenn du einfach voll im guten Modus bist, kommst du wie nicht auf die Idee und sagst, hey, okay, ich muss mich ein bisschen stoppen, ich muss mich ein bisschen bremsen. Oder das kommt dir wie nicht in den Sinn. Aber genau, und das ist fast bei allen Sportarten. Auch wenn du sagst, hey, eigentlich würde ich gerne anfangen zu boxen. Dann gehst du in ein Boxtraining, gehst 2-3 Mal in der Woche und merkst, hey, ich mache gute Fortschritte, oder? So und so. Aber wenn du das regelmäßig machst, nach 6 Monaten ist Ja. schnell ein Plateau. Und dann oder? bekommst du mal fett aufs Maul von irgendeinem, Dann kommt das vielleicht noch dazu. wo dich schnell muss humblen. Und dann ist das schon demotivierend, oder? Ja. Fortschritt nicht mehr so, dann bekommst du Ja. im Sparring gut aufs Maul. Und ich glaube, nicht, dass das jetzt falsch überkommen ist. Die Highs dürfen wir ja schon geniessen. Ich glaube, man darf sich nicht reinsteigern. Man darf es nicht unnötig aufblasen und grösser machen, als es ist, sondern einfach als das nehmen, was es ist. Etwas Schönes, etwas, was einen motiviert, etwas, was einen antreibt. Aber das Dankbar nicht... Voll. Dankbar sein dafür. Yes. Hey, Spezialfolge. Wir haben gefunden, wir probieren das einfach mal. Ich habe den Ivo ein paar Fragen fragen, einfach weil es mich selber auch Wunder nimmt, wenn er jetzt da den zweiten Marathon angeht. Ich wünsche allen, die am Sonntag laufen, ganz viel Erfolg. Ich wünsche dir, Ivo, sehr viel Erfolg. Ich werde dort sein. Ich ziehe vielleicht auch noch einen Sprint auf die letzten 100 Meter. Dort mag ich mit. Wenn dann du deine 41,1 Kilometer schon gemacht hast. Ist es 42,2? Ja. Ja, wenn du deine 41,1 Kilometer schon gemacht hast, dann ziehe ich mit dir mit. Jetzt. Noch die letzten Yes. 100 Meter. Danke vielmals und danke fürs Einschalten. Allen, die mitmachen, richtig, richtig geil. Grossen Respekt an alle, die einen Marathon machen. Yes. Und ganz viel Erfolg. Geniessen so gut ihr könnt. Geniessen vielleicht auch die Los, weil auch die lernen uns, wie wir weiterkommen. Und macht's gut. Bis bald. Ciao zusammen, viel Erfolg. Tschüss miteinander. Grüß alle Läufer.